Normalerweise hat auch Heidi ihren Ball. Ihr Ball ist der Augustinball, der Ball der obdachlosen und bedürftigen Wiener. Organisiert wird er von der gleichnamigen Straßenzeitung, die Heidi verkauft, um ihre kleine Pension aufzubessern. Aus finanziellen Gründen musste der Augustinball jedoch 2011 abgesagt werden. Jeden Ball kann ich mir nicht leisten, nicht? Und heuer ist ausgerechnet kein Augustinball, ne? Kann man nichts machen, ne? Es war schon wichtig, dass der Ball noch einmal entsteht, ja. Die Leute kommen zusammen, also ich meine, und, ja, und man bespricht auch Probleme, ne? Manchen geht's ja schlechter wie mir, ne? Denen geht's mit der Seele schlecht. Also der Ball, der hebt ja jeden Menschen, ne? Ich war in der Tanzschule, ne? Ich geh heut noch tanzen, dreimal in der Woche. Aber in kleine Kaffeehäuser oder kleine Gasthöfe oder, ja, geh gern tanzen, ja. Waltz, Waltz, Waltz. Einmal noch leben erst vorbei, einmal noch leben erst vorbei. La, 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 eins, zwei, drei, la, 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 eins, zwei, drei, la, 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 ein Walzer Traum. Alles tres. Hey, Angie, du kommst auch wegen der Seele her, ja? Ja. Na bitte, horch an, wie melodisch das ist, ne? Ein Ball ist auch schön, aber es genügt, wenn man ein kleines Kaffeehaus und ein bisschen Dancing, ne? Finde ich schon, ne? Ja. Bravo! Du hast mich tausendmal belogen. Beim Ball is nix. War mer nicht zufrieden. Da is uns das lieber da. Also, das sind ganz andere Leute. Normale Leute sind da. Dort beim Opernball sind nur so gespreizte Leute, so. Schauen auf die runter so. Ja, stimmt eh. Da sind wir nicht dabei. Der Stern, der Stern, der Stern, der Stern, komm, der Stern, der Stern, der Stern! Mit dir und ich danke Gott dafür, dass er mir dich gegeben hat. Ein Stern! Erinnerung an unser Leben möchte ich dir heute etwas geben, ein Geschenk. Wenn man wie Heidi zu Hause bleiben muss, gibt es den Opernball live im Fernsehen. Für die jährlich 1,5 Millionen Zuschauer ist es ein bisschen so, als wäre man selbst dabei. Hast du gesagt, wie ein anderer großer Tänzer? Ja. John Travolta. Stark an John Travolta. Na ja, dort hätt mer eh keinen Platz, das zum Essen. Aber zu Haus kann ich sitzen und meinen Kuchen essen, ne? Da kann ich genießen, ne? Dort stoßen sie ja immer umetum, ne? Kannst ja keine Kuchen essen, ne? So in Ruhe, ne? Und so ein Schluck Kaffee dazu in der goldenen Tasse, na, die hat man dort auch nicht. Ich tät das auch noch da packen, da das Eintanzen. Eigentlich brauch ich einen schönen Begleiter, so wie der da jetzt da. Ich gang ja da mit dem Lugner rein, aber der will ja mich nicht, nicht? Was so is, nicht? Der will nur ein young girl. Jetzt ist der Weinwalzer. Jetzt bitte, bitte, jetzt ist der Walzer. Aber das ist noch besser da, die Mehlspeis da. Na, Esterházy-Torte. Schnitte, na. Na.